Wir haben uns eingehend beraten. Es folgt unsere Entscheidung. Das Mädchen hat einen schweren Fehler begangen. In unserer Kultur entscheiden die Eltern über den zukünftigen ihrer Tochter. Sie sprach sich gegen unsere Werte aus. Sie hat gegen unsere Gesetze verstoßen. Dafür muss sie angemessen bestraft werden. Wir können an ihr ein Exempel statuieren. Einige von ihnen wollten sie zum Tode verurteilen. Anderen genügt eine Verbannung aus dem Dorf. Der Dorfrat muss ihre Meinungen nicht berücksichtigen. Aber wir sind nicht ohne Mitgefühl. Wir sind barmherzig und gut. Wir handeln im Interesse aller Dorfbewohner. Also haben wir entschieden, dem Mädchen eine zweite Chance zu geben. Sie soll sich bessern und neu anfangen können. Das ist doch keine Strafe. Das gibt's doch nicht. Wie weit sind wir gekommen? Was denken Sie, Mr. Alawat? Dachten Sie etwa, wir würden diesem Mädchen etwa Unrecht tun, Mr. Alawat? Sangram Singh, ich freue mich sehr über diese Entscheidung. Sie hat nun die Möglichkeit, ihren Fehler wieder gut zu machen. Ich finde, Sie haben ihr ein zweites Leben geschenkt. Freuen Sie sich nicht zu früh. Sie kennen das Urteil bisher noch nicht. Kusum Kasana bekommt von uns 2 Optionen. Die erste Option ist, niemand aus dem Dorf hier wird sie töten. Was soll das denn jetzt? Das Mädchen muss doch bestraft werden. Stattdessen wird sie sich vor allen Dorfbewohnern hier selbst das Leben nehmen. Ja, richtig. Ja, So muss es sein. richtig. Option 2 ist, sie heiratet einen Mann, den wir, der Dorfrat, für sie auswählen. Und dieser Mann ist... Und dieser Mann ist Mr. Kishan Singh. Der? Der? Ja, genau. Also, eine gerechte Strafe. Das ist nicht zu wenig. Das ist auch nicht zu wenig. Das wird sie lehren Gehorsam also. sein. Das ist die gerechte Strafe. Nein, ist es zu wenig. Sie hat es nicht anders verdient. Sie soll sich das Leben nehmen. So ist es nicht. Wenn man nicht aufpasst. Der alte Mann will noch heiraten? Seine Tage sind doch schon längst gezählt. Dem würde ich am liebsten eine verpassen, dass es knallt. Wie soll denn bitte das nur gehen? Das ist nicht fair. Das ist Mr. Kishan Singh. Er verlor vor 15 Jahren seine Frau. Sie ist nicht mehr unter uns. Er lebt seitdem allein. Nun soll er die 20-jährige Kusum Kasana heiraten. So will es unser Urteil. Aber eines noch. Genau. Jetzt soll er gehen. Ganz genau. Wir zwingen Kusum nicht zur Hochzeit. Sie muss der Eheschließung selber auch zustimmen. Sangram Singh, dieses Urteil ist unfair. Er hat vollkommen recht, das ist sehr unfair. Sie könnte sogar seine Enkelin sein. Wie können Sie das nur tun? Ich stimme dem vollkommen zu. Sie tun ihr schweres Unrecht. Sagen Sie mir, was hat sie falsch gemacht? Sie hat diesen Mann anscheinend sehr geliebt. Sie hat ihm ihr Vertrauen geschenkt. Was hatte sie davon? Sie wurde betrogen. Sie ist ihm immer treu gewesen.
Sie verließ ihre Familie, um mit ihm zusammen zu sein. Und was ist passiert? Er hat sie sitzen lassen. Also sagen Sie mir, Sangram Singh, wen sollen wir denn bestrafen, bitte? Sie oder diesen Hund? Was redest du denn da? Ist recht. Bitte sei still. Malati, bitte sag du was. Halt dich da raus. Das ist die alleinige Sache des Rates. Raghu, bitte sag nichts weiter. Kailash, ich bitte dich, lass mich ausreden. Verstehst du nicht? Wir machen den Leuten Angst, wenn wir das Mädchen bestrafen. Sangram Singh, Ihr Urteil ist für alle schlecht. Das werde ich auf keinen Fall zulassen. Ich bitte Sie, im Namen der Gerechtigkeit, dieses Mädchen nicht so hart zu bestrafen. Sie sollte die Chance auf ein ganz neues Leben, auf einen Neuanfang bekommen. Und noch eins. Ich frage Sie, wenn das Ihre Tochter wäre, hätten Sie die gleiche Strafe gewählt? Stopp! Raghuveer Singh, Sie haben eine Grenze überschritten. Glauben Sie. Nur weil diese Sitzung in Ihrem Haus stattfindet, können Sie derart mit uns umgehen? Sich gegen das Urteil des Rats zu stellen oder es zu hinterfragen, gleich den Rat zu hinterfragen. Raghuveer Singh, damit haben Sie mich bloßgestellt! Hey! Aber... Sangram Singh, rufen Sie sofort Ihre Männer zurück. Wir wollen keine Gewalt anwenden müssen. Hören Sie, bitte lösen Sie den Konflikt ohne Gewalt. Glauben Sie mir, das würde Ihnen nur leid tun. Raghu, warum tust du das? Sie ist nicht deine Tochter. Warum mischst du dich in das Leben anderer Leute ein? Der Dorfrat kümmert sich darum. Wir wollen doch keine Gewalt in unserem Haus. Lass es bitte nicht ausarten. Ab jetzt sei still. Lass sie bitte nur machen. Er hat recht, Raghu. Warum musst du unbedingt einen Streit mit ihm anfangen? Wir bekommen noch Schwierigkeiten. Und denk doch mal an Pragya. Sie wird heiraten. Ich will auf keinen Fall ausgegrenzt und von allen Dorfbewohnern gemieden werden. Dann wird mein Mädchen keine gute Familie finden. Aber... Badu! Misch du dich nicht auch noch ein. Das macht die Sache nicht besser. Ich möchte, dass du still bist. Verstanden? Wenn ich nur ein Wort von dir höre, kannst du was erleben. Hör zu, Raghu. Ich kann verstehen, dass du versuchst, den Brand zu löschen. Aber wir können die Lage nicht retten. Wir können aber hier nichts tun. Wir können hier nichts tun. Ich kann nicht einfach da sitzen und tatenlos zusehen. Wenn wir den Brand jetzt nicht löschen, wird er bald unser Haus erreichen. Ich weiß, es ist sehr riskant. Aber ich habe keine Wahl. Noch eine Sache.
Tochter ist Tochter. Ob es die eigene ist oder nicht. Ich verstehe, was du meinst. Aber wir gehören zu einer Gemeinschaft. Es gibt Regeln, denen wir uns nicht einfach widersetzen können. Sonst wäre ein Miteinander unmöglich. Wir sind alle Menschen. Aber wir können uns nicht gegen die geltenden Regeln stellen. Diese Gemeinschaft, diese Dorfgemeinschaft, die eine 20-Jährige dazu zwingt, einen 75-Jährigen zu heiraten. Diese Gemeinschaft! Kishan Singh, ich sage Ihnen, was Sie beide gemeinsam haben. Sie tragen beide die Verantwortung. Hätten Sie sich geweigert, dieses Mädchen zu heiraten, dann wären wir jetzt nicht in dieser fatalen Situation. Sind Sie ihrer überhaupt würdig? Glauben Sie, Sie werden sie glücklich machen? Denken Sie darüber nach. Dad? Egal, was Sie sagen. Ich halte zu dir. Ich halte auch zu dir, Raghuvir. War ja klar. Ich gehe kurz. Tiji! Pragya! Komm jetzt los! Pragya! Wenn uns einer sieht! Sieh mal, Raghu. Bis heute waren alle Urteile des Rats zu unserem Vorteil. Und auch dieses Mal wird die Entscheidung in irgendeiner Weise gut für uns sein. Also bitte hör auf mich und halt dich da raus. Beende die ganze Sache. Er hat recht. Misch dich nicht weiter ein. Lass es einfach. Genau, Raghuvir. Ich bitte dich, halte dich doch aus der ganzen Sache heraus. Warum nimmst du sie so in Schutz? Du kennst sie nicht einmal. Was ihr da von euch gebt, macht mich fassungslos. Raghuvir Singh. Kailash Singh ist Ihr Bruder. Zeigen Sie ihm ein wenig Respekt. Kailash Singh, das passiert, wenn man seinem kleinen Bruder zu viel an Bedeutung schenkt. Wo ist der Sinn? Sie haben versucht, ihn zu überzeugen. Vergeblich! Er hat allen gezeigt, dass er in diesem Haus den Ton angibt. Warum sagt er das? Sangram Singh ist absolut ekelhaft. Vor allen Leuten versucht er, einen Keil zwischen die beiden zu treiben. Pragya! Was machst du denn? Da sind lauter Leute. Tiji, wo warst du? Ich habe auf dich gewartet. Ist doch egal, aber sag, was ist da draußen los? Pass auf. Kusum Khasana ist vor ihrer Hochzeit mit jemandem durchgebrannt. Und der Dorfrat will sie jetzt bestrafen. Aber jetzt sag schon, was sollen wir beide denn tun? Jetzt sag schon. Was soll ich sagen? Schlimme Sache. Ich bin schon ziemlich angespannt. Angespannt? Aber warum das denn? Und hast du endlich mit Bardot gesprochen? Ja, sag schon. Ach, mit Bardot? Da kann ich dir etwas ganz Interessantes erzählen. Ich habe herausgefunden, dass ihr lieber Bruder Vardhan sich bei Bardot über uns beschwert hat. Und daraufhin sagte Bardot mir, ich sollte mich von dir fernhalten. Und wenn nicht, dann würden Lucky und Rana mich grün und blau verhauen. Die ach so liebe Bardot. Vardhan also, die Petze. Er will die beiden gegen uns aufhetzen, verstehst du? Ach übrigens, hast du schon mit Lucky gesprochen? Ja, das habe ich gemacht. Und willst du wissen, was er gesagt hat? Ja. Er hat mir ganz genau zugehört und dann hat er gesagt, er müsse darüber nachdenken.
nachdenken? Ja. Wieso muss er denn noch mal nachdenken? Wir haben also noch nicht seinen Segen bekommen? Boah, Pragya, er lässt uns einfach hängen. Und nun? Tja, was tun wir jetzt? Pragya, wir haben nur eine Option. Und welche? Pragya, wir müssen zusammen von hier weglaufen. Dad, nimm dir das bitte nicht zu Herzen. Er redet Blödsinn. Nur Blödsinn. Halt, halt. Sei still, junger Mann. Du sollst deinen Vater nicht anstacheln. Nimm dir ein Beispiel an Rana. Er kennt seine Grenzen. Er ist nicht unreif wie du. Er mischt sich nicht in Dinge ein, die ihn nichts angehen. Er kennt die Regeln und weiß dieses Dorf zu schätzen. Seht her, alle zusammen. Das passiert, wenn der Jüngere erfolgreicher ist als der Ältere. Kailash Singh, niemand respektiert Sie in diesem Haus. Die Entscheidungen sollten Sie fällen, nicht Ihr Bruder. Das ist sehr gut. Sangram Singh spielt seine Trümpfe richtig aus. Das wird Rana und Kailash ärgern. Und früher oder später machen sie Theater. Ich bin sicher, davon werde ich profitieren. Ha. Unsere Gesellschaft basiert auf gewissen Werten. Und Sie wissen genau, warum es wichtig ist, diese Normen zu leben. Dieses Mädchen hat das nicht. Was wäre, wenn es morgen Ihre Tochter ist? Was ist dann? Werden Sie sie weiter akzeptieren? Werden Sie Ihre Tochter unterstützen, wenn sie Schande über Ihre Familie bringt? Sie wissen's nicht, oder? Hören Sie. Verstehen Sie das jetzt nicht falsch, was ich zu Ihnen sagen werde. Es geht weder um meine Familie noch um Ihre. Es ist viel größer als das. Dieses Mädchen kann ein Exempel statuieren. Aber dafür muss sie bestraft werden. Mr. Singh, das wäre doch niemandem gegenüber fair. Hey, du! Hast schon genug gesprochen. Bislang haben wir wegen Kailash Singh nichts gesagt. Raghuvir Singh, Ihre Kinder scheinen ja besonders gute Manieren zu haben. Und Ihre Schwiegertochter scheint es sich zur Aufgabe zu machen, Leute über Gerechtigkeit zu belehren. Halten Sie sie fest im Zaum. Oder sie wird den Namen ihrer Familie eines Tages durch den Dreck ziehen. So muss es sein. Wir Frauen haben im Dorfrat nichts zu sagen. Unter Kontrolle haben. Sag mal, Teji, wie meinst du das denn? Pragya, hör mir mal gut zu. Du hast mich schon so oft gefragt, ob ich dich lieben würde und ob ich dich heirate. Du hast dich immer darüber beschwert, wenn ich keine Antwort gab. Heute stehe ich vor dir und kann dir sagen, Pragya, ich liebe dich. Und ich will und ich werde dich heiraten. Aber deine Eltern deine Familie würde es niemals akzeptieren. Niemand in deiner Familie würde uns unterstützen.
Wir gegen den Rest der Welt. Also sag mir, was ich tun soll. Pragya, weißt du, wie ich mich fühle? Deine Eltern haben einfach einen Mann ausgesucht und du wirst ihn heiraten. Und ich bin mit meinem Schmerz, meinem Leid allein. Es gibt für mich nur eine vernünftige Lösung. Den Selbstmord. Willst du, dass ich sterbe? Nein, nein. Dann lass uns abhauen. Pragya, ich habe wirklich nicht viel Zeit. Sag schon, kommst du mit? Kommst du mit mir mit? Teji. Aber was ist, wenn du mich belügst? Dich aus dem Staub machst? Oder so? Ernsthaft? Pragya, wenn ich so ein Typ wäre, wäre ich mit meinen Sachen schon längst über alle Berge. Hätte nicht auf dich gewartet. Wow, Pragya. Dass du mir so wenig vertraust. Ich riskiere mein Leben, um dich hier rauszuholen? Und du zweifelst ernsthaft an mir? Teji? Lass uns gehen. Komm mit mir mit, bitte. Ich möchte, dass Sie damit aufhören. Ma'am, bitte streiten Sie sich nicht. Das ist alles meine Schuld und ich akzeptiere das. Sie haben sich heute mit viel Kraft für mich eingesetzt. Und das haben nicht einmal meine eigenen Eltern für mich getan. Ich bin ein Unglücksrabe. Das schwarze Schaf der Familie. Aber Ihre Familie muss davon unbedingt unberührt bleiben. Sie haben alle recht. Ich bin schuldig. Ich hätte mich einfach nicht verlieben dürfen. Ich kannte ihn kaum und habe ihm gleich vertraut. Aber jetzt möchte ich, dass das hier aufhört. Ich wünsche mir, dass das hier endet. Denn so wahr ich vor Ihnen stehe, mit der Zustimmung aller Anwesenden, möchte ich, Kusum Kasana, diesen Bund eingehen. Ich werde mit Kishan Singh den Bund eingehen, so wahr ich hier stehe. Aber Kusum, das musst du doch nicht machen. Bado! Bist du wohl still? Sie hat zugestimmt zu heiraten. Warum mischst du dich da noch ein? Das ist doch großartig. Sie hat die Sache von sich aus zu Ende gebracht. Hört ihr das? Sie hat ihren Fehler eingesehen und den Bund und damit unser Urteil akzeptiert. Was sagst du nun, Raghovir? Und Bado? Warum so still? Bist du jetzt sprachlos? Sangram Singh, ich habe Ihnen so viel zu sagen, dass ich lieber erst gar nicht damit anfange.
Gehen Sie jetzt. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Heute ist es mir noch nicht gelungen, aber bald schon werde ich Raguvir und Bardot eine Lektion erteilen. Hiermit ist diese heutige Sitzung beendet. Wir sollten nun alle gehen. Ich kann mir gar nicht ausmalen, was du gerade durchmachen musst. Aber wenn du jemals Hilfe brauchen solltest, bitte melde dich bei uns. Wir werden immer für dich da sein. Du bist nicht allein. Wer von seiner großen Liebe belogen und betrogen wird, wird in Ewigkeit allein sein. Ich verstehe dieses Mädchen einfach nicht. Und warum musst du dich mit Sangram Singh anlegen? Und Bardot gibst du eindeutig viel zu viel Raum. Sie hat keinen Respekt mehr vor den Älteren. Im Gegenteil, sie spricht ohne zu überlegen. Das ist unverschämt. Sie legt sich mit jedem an. Morgen kann ich mir wieder was anhören. Ich kann's kaum erwarten. Aber Malati, du musst sie besser im Zaum halten. Sonst macht sie dich eines Tages vor allen anderen zur Schnecke. Ich sag's dir, du wirst es schon noch sehen. Dieser Tag wird ganz sicher kommen. Endlich wisst ihr, wie sich das anfühlt. Jetzt erfahrt ihr es am eigenen Leib. Seit Jahren muss ich mir von den anderen Frauen was anhören. Jetzt seid ihr selbst in der Situation. Endlich hat Sangram Singh es vor allen ausgesprochen. Du bist zwar der ältere Bruder, spielst aber schon immer die zweite Geige. Ich verstehe überhaupt nicht, warum ich dir das alles erzähle. Malati. Nein, um Gottes Willen, bitte sag jetzt bloß nichts. Ich mache mir große Sorgen um das, was Sangram Singh gesagt hat. Es könnte einen Keil zwischen dich und Kailash treiben. Ist dir das noch gar nicht in den Sinn gekommen? Malati, mach dir bitte keine Sorgen. Ich kenne Kailash genau. Er wird immer auf meiner Seite bleiben. Er lässt sich nicht beeinflussen. Ich hoffe, du hast recht. Laka ist jetzt meine allerletzte Hoffnung. Er muss verstehen, dass er seine Frau besser unter Kontrolle haben muss. Sonst macht sie immer weiter so. Sie wird sonst niemals damit aufhören. Sie ruiniert uns endgültig den Ruf. Was Bardot auch tut, sie kann diese Familie einfach nicht glücklich machen. Aber wenn ich was sage, dann bin ich der wie sagt man gleich? Ihr wisst schon, ne? Mom, du meinst der Buhmann. Buhmann. Dann bin ich für alle der Buhmann. Alle glauben, ich provoziere sie. Dabei habe ich noch nie jemanden provoziert. Aber es sind die Leute im Dorf, die so über einen reden und denken. Das hat heute gesessen, was? Und genau das stört dich. Sag mal, lieber Kailash, was denkst du? Was wirst du jetzt tun, hä? Hi, Vardaan. Komal, sag mal, kannst du morgen früh vielleicht zum Tempel kommen? Klar, aber warum? Mama hat ein paar Geschenke besorgt. Für Pragya. Zur Verlobung. Verstehe. Warum bringst du sie nicht her?
Ich glaube, es ist besser, wenn wir uns am Tempel treffen. Wäre das okay für dich? Ja, ich verstehe, klar. Mach dir keine Sorgen. Ich werde natürlich zum Tempel kommen. Okay, Kumal. Ich habe sie erreicht. Wir treffen uns morgen. Oh, okay, dann nimmst du das mit, ja? Jetzt, da ich endlich eine Entscheidung getroffen habe, sollte ich wohl ein paar Sachen packen gehen. Warum habe ich Moms Angebot heute Morgen nur abgelehnt? Ich frage sie noch einmal. Was willst du, Pragya? Mom, bitte verzeih mir. Ich weiß ja, dass mein Verhalten wirklich unmöglich war. Ich habe mich furchtbar benommen. Du wolltest mir all den Schmuck geben und ich habe ihn einfach verweigert. Kannst du mir denn bitte noch einmal verzeihen? Bitte, Mom, ich bitte dich inständig. Wenn du mir noch einmal verzeihen kannst, dann nehme ich den Schmuck wirklich sehr gerne an. Ist schon gut, kein Problem. Besser spät als nie. Ach, eine wichtige Sache wollte ich dich noch fragen. Hast du denn eigentlich noch dein Hochzeitskleid? Ich würde es so gerne zur Verlobungsfeier tragen. Das wünsche ich mir so sehr. Natürlich, Liebes. Alles gehört dir. Alles ist deins. Der ganze Schmuck, all die Kleider. Alles gehört nur dir. Wirklich alles, Liebes. Du kannst haben, was du willst. Warte, ich hole es sofort. Ich habe es hier drüben. Sag mir nur, was du haben möchtest. Und das ist noch lange nicht alles. Wenn du dann heiratest, wirst du so viele Geschenke von mir bekommen. Du wirst so erstaunt sein, glaube mir. Du wirst total überwältigt sein. Aber du musst auf mich hören, Pragya. Hast du mich verstanden? Dann wird deinem Glück nichts im Wege stehen. Hier, bitteschön. Ja, bitte? Hallo? Ja, Sir, ja. Aber warum rufen Sie so spät abends hier an? Was Sie nicht sagen? Ach, wirklich? Okay, gut. Nein, kein Problem. Alle können jederzeit vorbeikommen, ja. Kamla, was wollte der Priester? Er hat gesagt, die Verlobung findet morgen früh statt. Um 8 Uhr. Der junge Mann und seine Familie kommen hierher. Oh, das ist toll. Ja, tolle Neuigkeit. Glückwunsch, Pragya. Das heißt, ich muss noch vor 8 Uhr hier verschwinden. Was ist denn los? Ist alles in Ordnung? Ja, Mom, es ist alles in Ordnung. Gott segne dich, meine Liebe. Gott segne dich. Mögest du alles Glück der Welt erfahren, ja? Das habe ich doch jetzt schon. Dieser Schmuck sollte für ein Leben mit Tiji ausreichen. Lucky, gibt's was Neues von Pragya? Sie liebt jemand anderen. Wer ist es denn? Das erzähle ich dir später. Oh je. Ich habe ganz vergessen, Lucky nach Pragyas Hochzeit zu fragen. Ich muss unbedingt herausfinden,
wer der Typ ist und was jetzt der Plan ist. Das mache ich besser direkt. Teji, sieh nur, der Schlüssel zu unserem Glück. Mit diesem Schmuck können wir uns ein ganz neues Leben aufbauen. Ganz genau, Pragya. Das wird uns mit Sicherheit sehr weiterhelfen können. Also, Pragya, hör zu. Sei morgen vor Sonnenaufgang fertig. Wir gehen zum Tempel, heiraten und werden für immer glücklich sein. In Ordnung. Und sieh nur. Mams altes Hochzeitskleid. Das werde ich morgen anziehen. Okay, Pragya. Was auch immer du magst. Teji, je früher wir morgen heiraten werden, desto besser wird es für uns sein, glaube mir. Meine Verlobung findet morgen früh um 8 Uhr statt. Die ganze Familie des Typen ist dazu eingeladen. Ich bin deswegen wirklich sehr, sehr nervös. Aber alles wird gut, oder? Ich hoffe doch. Ich hoffe, alles läuft glatt. Pragya, alles wird gut werden. Vertrau mir. Kein Grund, aufgeregt zu sein. Komm her. Tejinder? Ja? Ab morgen früh sind wir beide für immer zusammen. Er hat vollkommen recht, das ist sehr unfair. Sie könnte sogar seine Enkelin sein. Wie können Sie das nur tun? Bist du wohl still? Nein, Malati, ich sage das doch nicht um seinetwillen. Ich stehe für meine eigenen Werte ein. Lucky? Schluss, Bado. Ich kann nicht mehr. Aber was ist los, Lucky? Mom hat absolut recht, Bado. Es ist unmöglich, dich im Zaum zu halten. Was ist los mit dir? Kannst du deine Meinung nicht für dich behalten? Sieh mal, ganz egal, ob du richtig oder falsch handelst, du musst wissen, wann du lieber den Mund hältst und wann nicht. Mir geht es wegen Pragyas Hochzeit schlecht genug. Und jetzt machst du vor dem ganzen Dorf ein riesiges Theater. Ist dir klar, was du damit anrichtest? Ich bin so froh, dass Dad und Onkel Kailash so eng sind. Nichts und niemand kann einen Keil zwischen sie treiben. Aber interessiert dich das überhaupt? Du machst doch eh nur, was dir in den Sinn kommt. Lucky ist echt wütend. Ich spreche jetzt lieber nicht mit ihm. Morgen ist wohl ein besserer Zeitpunkt. Hey, Teji, in der Tasche sind mein Kleid und auch noch ein paar Sachen für dich. Okay. Sei bitte vorsichtig. Da unten, in der Tasche, da ist Schmuck drin. Bring das alles zum Tempel. Und du? Wenn wir beide zusammen dahin gehen, dann schöpfen die Leute noch Verdacht. Hör zu. Stimmt, du hast recht. Ja, ich weiß. Hör zu, wir haben nur 1 Stunde Zeit. Geh du zum Tempel und besorge einen Priester. Und ich komme in 1 Stunde nach und dann treffen wir uns dort. Okay, Pragya.